Heute stelle ich euch unsere beiden Katzen Jako und Romy vor. Ihre Aufgabe ist es, unser Clubgelände frei von Mäusen zu halten. Romy ist eine Genießerin. Sie schläft gerne am Schoß und schnurrt genüsslich. Auf die Einhaltung des Fütterungsplanes legt Romy großen Wert. Jako und Romy speisen problemlos miteinander. Unsere Helden lieben das großzügige Clubgelände. An manchen Stellen wird Romy ganz euphorisch. Jako ist sehr selbstständig. Er absolviert seine Streifzüge durch die Anlage. Manchmal muss das Revier jedoch erfolgreich verteidigt werden. Hunde haben hier keine Chance. Weiter geht's mit der Jagd. Oh, ein Vampir! In der Dämmerung geht die Mäusejagd erfolgreich weiter. Wir sind stolz auf unsere beiden Mutzekatzen. Danke für euren unermüdlichen Einsatz.